Heute gibt es ein Album, das nicht mehr ganz taufrisch ist, aber sich dennoch lohnt, gehört zu werden. Ein Album, welches so klingen will wie in den Anfangszeiten des Power Metals, ohne dabei veraltet zu wirken. Ob dieses Vorhaben geglückt ist, erfahrt ihr in unserem Review von Hammerfall Revolution. Das aktuelle Album Revolution ist das 9. Studioalbum der schwedischen Power-Metal-Pioniere. Die aktuelle Kreation ist am 29. August 2014 via Nuclear Blast Records erschienen und hat es in Schweden auf Platz 1, in Deutschland Platz 4 und in der Schweiz auf Platz 5 der Charts geschafft. Der Albumtitel wurde inspiriert vom zweiten Remake des Planet der Affen-Films, der auf Schwedisch Abornas Planet Revolution heißt. Die Revolution besteht darin, dass Hammerfall wieder back to the roots gehen und sich gleichzeitig weiterentwickeln. Schon das Cover beweist, wie gut diese Rechnung aufging. Denn es sieht so aus, als wäre es der direkte Nachfolger von Glory to the Brave von 1997. Auch der Produzent Fredrik Nordström, der auch bei Legacy of Kings und Glory to the Brave beteiligt war, ist wieder mit von der Partie. Mit Andreas Marshall kommt ein weiterer Altbekannter hinzu. Er kreierte unter anderem das Maskottchen Hector, das Artwork für Glory to the Brave sowie das Revolution Artwork. Auch bei den Songs hört man die weitere Entwicklung. Sie klingen traditionell und trotzdem nicht veraltet. Die CD gibt es als normale Version mit 11 Tracks und auch als Limited Edition mit einem Bonustrack. Ich finde das ziemlich scheiße, dass man hier extra eine zweite Version macht für nur einen Bonustrack und dafür noch um die 4 Franken Aufpreis verlangt. Ruhig beginnt das Werk mit Hectors Hymn, zieht dann schnell an und man bekommt die gewohnte Hammerfall-Kost zu hören. So muss ein Albumanfang klingen, einladend zum Mitsingen und Headbang. Der nächste Song, der Titelsong, ist so typisch für Hammerfall und zeigt sehr schön die gelungene Umsetzung, ihre Idee zu den Wurzeln zurückzukehren. Ein Song mit Hit-Charakter ist mit dem nächsten Song Bushido zu hören, der glücklicherweise nichts mit dem Rapper aus Berlin zu tun hat. Das ist auch ein Song, der live sehr gut kommt. Selbst am Wacken Open Air, als das Album noch einen Monat vor der Veröffentlichung stand, wurde er kräftig mitgesungen. Ich bekam Gänsehaut. Kaum Zeit sich zu erholen. Mit dem Song Live Life Loud werden die melodischen Riffs mit den schnellen Riffs vereint zu einem Meisterstück. Kräftig weiter geht es auch mit dem nächsten Song Ex in Ferris, dessen Anfang mal richtig nach vorne schiebt, bis es mit der Ballade Winter is Coming ein wenig ruhiger wird. Dabei muss ich einfach immer an Game of Thrones denken. Wer die Serie kennt, weiß warum. Ein weiterer Song, welcher aus dem Album sticht, ist Tainted Metal. Ein toller Anfang und sehr gelungener Pre-Chorus, der den Refrain einleitet. Ein echter Ohrwurm. Zum Schluss gibt es dann noch Demonized, der den Käufern der Special Edition vorbehalten ist. Die Lyrics dazu sind im Gegensatz zu den restlichen Songs nicht im Booklet, sondern im Inneren der Kartonhülle zu finden. Das Ergebnis 17 Jahre langer Bandgeschichte hören wir in diesem Album. Beim ersten Gitarrenriff und dem ersten Gesangston erkennen wir, dass Hammerfall wieder eine Hammerscheibe produziert hat. Deshalb gebe ich dem Album 9 von 10 Hämmern. Alle Songs klingen typisch nach Hammerfall und dennoch haben es die Schweden geschafft, dass jeder Track sich vom anderen unterscheidet und ich nie das Bedürfnis verspürte, einen Song überspringen zu müssen. Kurz gesagt, Revolution ist für mich eines der besten, wenn nicht vielleicht sogar das beste Hammerfall-Album und bekommt deshalb von mir 10 von 10 Hämmern. Das war's schon wieder von uns im Review. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Und wenn es euch gefallen hat,
dann gebt uns doch einen Daumen nach oben. Und wenn es euch nicht gefallen hat, einen Daumen nach unten und vielleicht einen Kommentar, wäre ganz cool. Ja, abonnieren könnte man noch. Und das ist übrigens kostenlos, das Abonnieren. Und ja, let the hammer fall. Ciao. Genau, ciao.